Ich glaub, mir san in Teil 13. San mir in Teil 13? Ich weiß es nicht. Ich glaub schon. Wenn's Teil 14 is, wurscht. Gestern hat mich noch ein Facehugger zochlegt. Das heißt, Aliens kommen wieder. Und dann tät ich einfach mal sagen, los geht's. Nest müssen mir zerstören, heißt's zumindest. Okay. So, auf alle Fälle einen Haufen Scheiß zum Einsammeln. Ich brauch aber Impfpistolen, damit ich mein Medikit bauen kann. Ich bin nämlich fast im Eimer. Und wenn ich da hier unten in dem Nest halt schon solche Kisten seh zum Verstecken, dann weiß ich ganz genau, ganz genau, dass da Viecher kommen. So. Und jetzt bin ich gestern da gestorben und da kommt irgendwo das Viech her. Da kommt's. Haben wir's schon, 10. Facehugger mit der Mumu auf dem Bauch. Uh, das ist ein geschlossenes Ei. Bäh. Da, glaub ich, war Impfpistole dabei. Jawohl. Medikit, Medikit, Medikit. Uh, da liegt aber viel Zeug. Das ist ein Flammenwerfer noch. Phase 1. Wo müssen wir jetzt? Überladen Sie den Alpha-Kern. Oh, das Medikit sollten wir uns vielleicht auch noch, ja. Muss aber in die andere Richtung, heißt's. Ach, da ist ein Stromschalter. Bis die kleine Mistviecher im Wasser nicht gescheit siehst. Oh. Na toll. Oh Gott. What is happening here? Hier doch da unseren Alien-Freund stopfen, oder? Oh, leck, und überall rührt sich Scheißdreck. Die hören doch im Lüftungsschacht. Wo sind welchen? Da ist kein Lüftungsschacht. Funkstille, Ricardo. Das ist überhaupt nicht gut. Ah, fuck. Ah, fuck. Dier hinter mir zumachen, find ich im Generellen erst einmal ganz gut. Da is ein geschlossenes Ei, da wird gleich wieder so ein kleiner Kasperl rauskommen. So. Da schreckt mich nicht wieder. Kruzifix. Bauen wir uns mal lieber noch ein Medikit. Oh, leck, da schreckst du! Oh, der Gott! Boah, bin ich gemütlich am Medikit bauen, auf einmal stapft das Viech daher. Ah, leck. Beschissene Lüftungsschacht, du Mistviech. Mistvieh! Ah. Oh Gott, das is aber, jetzt wird's aber grantig. Heidewitzka. Na gut. Das braucht wieder, was wir jetzt da müssen. Ja, bevor wir da Da kann man natürlich nirgendswo durch. Dann müssen wir reisen. Bleibt das dazu? Das is natürlich gut zu wissen. Kann man sich das Geschirr schon mal sparen, nicht, dass das das versteht. Steck ma unser Medikit ei. Einmal. Hoppsala. Oh, der Beta-Kern is aber gschissen weit weg, gell, Kruzifix. Funkstille, Ricardo. Das ist überhaupt nicht gut. Das ist überhaupt nicht gut. Vor allem hör ich nur ein Viech im Lüftungsschacht rum. Das gefällt mir wirklich gar nicht. Ist das jetzt weg? Und der Leo, habe die Ehre. Diese Gaudi, fahr doch zur Hölle. Sterben einfach, viel Spaß. Bin mir net so sicher, ob das Mama-Alien oder halt der, ah ja, der hört das schon, der Motherfucker. Der hört das, wenn er seine kleine Brüder umzingt. Ja, ja. Hör die schon trapsen. Geh wieder in deinen Lüftungsschacht auf, für Musik hörst du, Kretin. Darf man da gehen? Wobei jetzt wieder die Frage ist, wo is hie? In den Lüftungsschacht. Show tits? How about no? Nicht gut. Schlecht. I don't have any tits. Hat man das jetzt gesehen oder nicht? Ah, okay, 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 okay. Psst. Schnell wieder rein. Geh doch weg von mir! Ich möcht bloß speichern. Speichern! So is brav. Warum kommt das jetzt mehr außer, wenn ich da rausgehe? Arschviech! Jetzt is er widder weg. Jetzt is er widder da. Gefällt mir nicht. So, wo is der Speicherpunkt? Außi links. Jetzt, wenn's widder in den Schacht geht, muss ich außi speichern, hilft net. Schon is er widder da. Der Mister steht direkt vor der Haustür. Oh, oh. Das find ich eigentlich gar net. Wo sin die überhaupt hin? Kein Strom. Kruzifix. Drecksmistviech. Strom umleiten, jetzt hammer beieinander. Wieso zeigt er mir das net schon früher an? Ei, du Mistviech, du gschissenes Kruzifix. Ah! So, da herin Leichen liegen, heißt das für mich so viel wie, das kommt auch da einer. Medikit brauchen wir. Die hämmer jetzt schon einschalten kennen, ohne dass das Mistviech kommt. Also, muss ich sagen, das Mistviech scheint schon penetrant lästig, gell? Wir laden Sie den Beta-Kern. Ja, so, jetzt müssen wir wieder zurück. Scheiße. Ich muss hier raus. Oh, Himmel, Herrgott. Fuck, jetzt geht's wieder. Nicht so laut! Oh Gott! Weg mit dir! Hau ab. Hinfort. What? Bin ich total falsch? Oh Gott, ich bin total falsch. Ah, ich weiß schon, das schmeckt mir gar nicht, gell? Hinfort. Hinfort. Falsche Richtung. Piss dich! Stress! Stress! Rick? Mikado, ich kann das Nest zerstören. Ripley, Sie haben sich heute schon in genug Gefahr begeben. Ich kann alle Kerne einschalten, überlasten und dann eine Reaktorsäuberung einleiten. Ach, das sind wieder Behinderte. Alles hier unten wird dadurch zerstört werden. Ich versuche nicht, Sie davon abzuhalten, Rip. Ich fände es nur gut, wenn Sie nicht draufgehen würden. So sieht der Plan aus. Es gibt zwei Notfallschaltkreise, die überschüssige Energie in die lokalen Kondensatorenblocks in den Türmen speisen. Wenn ich sie abkopple und das System entlade, wird das Nest dadurch zerstört. Ich habe keine Ahnung, was Sie gerade gesagt haben. Halten Sie sich einfach gut fest. Das Hallöchen, schönen guten Tag erstmal. Und an den Mugi und an den Rainbow Cat Poo. Rainbow Cat Poo. Made my day. Haben wir die komischen. Jetzt muss ich wieder gegen Androiden, ich mag nicht gegen Androiden, Androiden. Oh, shit. Jetzt hab ich nicht nachgeladen. Ach, halt doch dein Maul. Ja, natürlich kommen jetzt seine Kumpane drin. Ah, und ich kann wieder von vorne anfangen. Und wir sind tot. Nein. Ja, hau. Wo sind die überhaupt? Oh, ja, vielleicht. Medikit haben wir auch keins mehr. Die geschissene EMP-Mine interessiert so einen Scheißdreck. Aber vielleicht können wir jetzt mal mit dem Geräusche machen. Naja, aber wenn sie mich nur erwischen, bin ich im Arsch. Die geschissene Bolzenschieße. Wie wär's mit Nachladen, du Trottel? Weil die Waffe ist so sinnlos. Die Waffe ist gar nicht so sinnlos. Warum hat er beim letzten Mal nicht aufs erste Mal gekillt? Nein. Bitte erschreck mich net so, ich krieg en Vogel. Auch so leicht, so interessant. Und jetzt überladen Sie mich bitte. Gschissner Alpha-Kern brauchen mer aa noch. Ich will, dass es endet. Ja, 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 leiten Sie Strom zum zentralen Kern um. Zentraler Kern, jetzt muss ich wieder zurück. Was ist denn jetzt wieder? Zuerst brauchen wir unser Medikit. Das machen wir jetzt mal. Bevor da wieder irgendein Schund passiert. So, jetzt. Säuberung von Reaktionsgebieten. Na! Na, warum macht jetzt doch wieder so Leit? Ah! Okay, der geht drauf. Soll ich drauf gehen? Find ich gut, find ich gut. Laufen, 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 laufen. Stopp, ja. Laufen, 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 laufen. Ja, das klingt vernünftig. Wo muss ich hin? So. Hallo? Tür verschlossen. Was passiert denn jetzt? Ach, das ist Schacht. Mietzel, psst. Systemsäuberung akzeleriert. Erwarte Bestätigung von Kontrollstation Gamma. An alle synthetischen und nicht-synthetischen Lebensformen: Sicherheitsabstand. Bis dann, Paulinchen. Kann ich jetzt da irgendwo speichern? Mag den Scheiß net noch einmal. Wo muss ich denn hin? Ricardo, ich werde jetzt das Nest beseitigen. Halten Sie sich gut fest. Reinigungssequenz. Was tut denn das Viech? Oh, der Geiler! Du. Eins, zwei. Super, sind sie jetzt zu zweit, nimmer allein. Die Gefahreneindämmungsstufe wird gehalten auf Omega. Mehrere nicht gemeldete Lebensformen auf Sevastopol registriert. Strompegel auf Sevastopol gefährdet. Da sind immer noch welche auf der Station. Mist, es tut mir leid, Ricardo. Kommen Sie einfach zum Marshall-Büro zurück, Rip. Bitte. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott. Ich dät so gern speichern, das kannst du dir gar net vorstellen. Sind jetzt die Viecher da draußen, oder was? Dann krieg ich aber einen Anfall. Jetzt so zwei umeinander, ja. Halt, Rip, hier geht etwas Merkwürdiges vor sich. Wirklich? Sie müssen zur Krankenstation, sofort! Die Reaktorsäuberung. Sie setzt alle Systeme auf Sevastopol zurück. Beleuchtung, Transit, vielleicht sogar die Funkverbindungen. Das ist unsere Gelegenheit. Sie müssen gehen. Sofort! Wir haben wahrscheinlich nicht viel Zeit. Ich gehe runter zu Communications. Du bist lustig, guter Mann. Geh jetzt erstmal zum Speichern. Jetzt wird erstmal nachgeladen. Phase 1, nachladen. So, alle Waffen voll. Ja, auf alle Fälle haben wir jetzt zwei Aliens am Arsch, oder? Oder das ganze Nest, besser gesagt. Bin begeistert. Gut, zwei Pumpgun-Schuss haben wir. Elektroschock, der Medikit. Medikit, jawohl. Und gleich noch eins sind neu. Rohrbombe? Können wir nicht bauen. Sonst haben wir nicht viel, gell? EMP-Mine. Können wir auch nicht bauen. Alles andere haben wir eigentlich ausreichend. So, dann Phase 1, auf zum Speicherpunkt. Da ist noch was gelegen. Noch was gelegen? So, jetzt aber auf zum Speicherpunkt. Normal müsste man da reinkommen. Einen Plasmaschneider haben wir ja mittlerweile. Oh, ist die schnell. Wie schnell ist das? So. Spannende Folge, ganz ehrlich, war rasant, stressig, das Mistviech is immer noch da. Das Nest is net zerstört, I guarantee it. Und mir haben jetzt mehrere Viecher am Start. Ich glaub, dass die nächste Folge auch ganz geil wird. Wir sehen uns in der nächsten. Bis dann, habe die Ehre.